Freunde, was geht ab? Ich bin endlich wieder zu Hause und die kleinen Babys sind so gewachsen. Schaut mal bitte, wie süß ist der kleine Dumbi. Kannst du schon miauen? Hm? Nein, nur chillen. Wieder in Deutschland und es wird nicht gechillt, es geht direkt zum Training. Ich gebe nämlich ab heute Gas, Full Gas. Ich will nicht mehr.